Irland Irland Mit seiner atemberaubenden Landschaft und unter dem Spitznamen die Grüne Insel bekannt, ist immer eine Reise wert. Mittelalterliche Schlösser und Burgen zählen zu den bekanntesten Sehenswürdigkeiten des Landes. Sie alle sind Zeugen der langen und oft dramatischen Geschichte Irlands. Besuchen Sie die Hauptstadt Dublin. Zahlreiche Bauwerke wie das Dublin Castle und die Harpenny Bridge werden auch Sie begeistern. Tauchen Sie ein in die gelassene Atmosphäre der Universitätsstadt Cork. Besichtigen Sie das Blackrock Castle Observatory und schlendern Sie in den kleinen Gästchen mit ausgezeichneten Restaurants und landestypischen Pubs. Sie planen eine Reise nach Irland? Kontaktieren Sie uns mit einem Mietwagen von AutoEurope fahren Sie sicher auf den Straßen Irlands.